So, willkommen zum zweiten Teil von unserem Let's Test Together Trine 2. Ja, diesmal nehme ich auf. Und wir sind jetzt noch die Falschen. Also, wer ist jetzt wer? Wer will wer sein? Du bist doch der Dings da. Ich bin zuerst der Fette da. Ja, genau. Mit Ich bin gern der Magier. Okay, so, und wir werden jetzt auch die. Nein. Hä? Wieso? Schluss. Tun einfach jetzt nicht mehr wechseln, ist gut. Ja, ich habe die falsche Taste Ich bin verwischt, der das ist Violette recht da. blöd mit Und dem ich bin Controller. die. Hey, meine Kiste! Ich habe zuerst meinen Hammer, pass auf. Oh. Wow. Da unten hat es Stacheln, gell? Wie viel? Hat es dort oben noch? Ja, Nein. schau, da oben hat es irgendwas. Ah, muss ich euch überschieben? Ja, wahrscheinlich. Probier's mal. Ja, Kugeln. Ganz einfach so. Da oben hat's So. noch etwas. Die kannst du im Fall runterziehen mit dem Magier. Das Blatt. Abziehen? Nein, ich meine da auf dem Blatt oben, die da. Jeder. Ja, das soll noch gesagt werden, es ist für mich blind. So. Ja, das ist Die besser. da oben hol ich mal Das so. blöde Tutorial will von mir, dass ich unbedingt so das Teil jetzt lösche. Du musst einfach Q drücken. So. Nein, ich habe eben das Controller-Pad. Ups. Aha, stimmt. Haben wir die Oh, da oben jetzt schon geholt? Da hat's noch Kugeln. Auch. Ja, da oben auch. Ah, warte, ich muss mich da zuerst in die Steuerung hineinfühlen. Nein, meine Kiste, ich wollte dich rauflupfen. Ich komme da nie rauf. Ja, Ah. Möchtet ihr mich wieder sinnlos da? Wieso? Da oben ist ja auch noch eine, die haben wir noch vergessen Ja. da. Oh, fuck, fuck, fuck. Wo ich da die ganze Zeit am da, Rumschwingen bin. da oben ist auch noch eine. Kannst du da schnell eine Kiste machen? Ah, ich komme da Oh. nie rauf, ey. Kannst du da schnell eine Kiste machen und mich da rauflüpfen? Da. Irgendwo ist Ah, sie. ja. Also ich glaube, das ist eine, oder? Da? Ja, voll. Ah, ich komme da nicht rauf. Kannst du mal da noch eine Kiste machen? Moment jetzt. So, jetzt. Ich häng's einfach noch ein bisschen an dem Dings da. Ja, voll. Da kommt sie. Ah, Autsch. Wo ist mein Controller? Ey, das ist so mühsam, so alles miteinander. Also, wo brauchst du sie? Da, grad. Jetzt rauf. Ja, genau. Weiter. Kommst du noch rauf? Ich kann weiter. So, ich muss zuerst ganz zu. Sorry, es ist. Auch ein Zuschauer, tut mir leid, hä? Ich muss mich da zuerst reinfühlen. So. Aber irgendwie sind die Lags gerade weg. Das ist gut. Yep. Jetzt kommen wir Ändert mal sich. weiter. Da kommt, glaube ich, ein Kontrollpunkt. Genau. Und das Teil da musst du kaputt machen mit dem Hammer, glaubst Das da? Genau, siehst du, da ist auch noch eine drin gewesen. Und da oben, oh, da oben hat's ja mega viel. Autsch. Wer geht rauf? Ja, du musst sie nicht immer schliessen. So ein Sohn. Ey, ist gut. Wir wollen ja auch irgendwie Jetzt habe ich nur weiterkommen, noch oder? kleine. Schau, jetzt habe ich keine Magie mehr. Doch, du, es kommt immer noch ein bisschen weiter Du musst links. einfach einen grösseren Kreis, also ein grösseres Viereck zeichnen. Ja, und jetzt wieder rechts. Ich sehe eben gar nichts. Nein, ein bisschen runter, runter, runter. Wieder links. Wieder rechts. Ja, du darfst im Fall auch gumpen, gell? Jetzt So, musst du jetzt weiterkommen. ist gut. Was ist das da? Da, Weiss nicht, das was musst du, glaube ich, glitzert da? runterziehen. Nein, mal- ich meine das da, das, was Ah. so blinkt am Boden. Du mal das Wasser auf die andere Seite überziehen. Schau jetzt. Aha, Lutsch. da wären wir nachher auch raufgekommen, so. Ohne Wow. deine Kiste. Schau mal, wie schön. In so Sachen bin ich voll der Hippie. Hippie-Gespenst. Da kommt, Ah, warte, glaub, schau nochmal jetzt, eins. schau jetzt, schau jetzt, schau jetzt. Bam. Nein, jetzt habe ich sie verloren. Ja, es langt. Es ist, glaube ich, auch unnötig, weil wir dort oben schon gewesen sind. Ja. Ist doch egal. Ja, Egal, aha, komm weiter. das ist wahrscheinlich eben so, wenn du Einzelspieler bist. He? Da hat's noch eins. He? Ah, es spielt mich ab. Ich Wow, komm. ist das ein Schau, schau, kleines da oben hat's auch noch eins, da Hey, hat's auch noch Da, eins. da musst du ja, jetzt musst du noch das Ding, wo du drauf stehst, anders machen. Da oben hat's noch eins und wir haben Levelaufstieg. Schon? Ja. Okay, warte. Matti, dort hat's noch eins. Siehst du es nicht? Also, Ja. ich kann jetzt da schauen, was könnten wir nehmen. Ah ja, es hat sogar zwei noch. Nein, zurück. Ja, gut. Hey, du, im Fall, du könntest noch das Ding. Warte, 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 da hat's auch noch etwas zum Wasserle. Schau da. Siehst du das nicht da drinnen? Ah. Ja, genau. Was? Aber da musst du noch, genau. Schau jetzt. Dann wird die Pflanze da groß. Hä? Wieso kommt? Aha, jetzt. Dieses Wasser ist echt mächtig. So wären wir auch dort raufgekommen. Versuchen, ob das auch bei Also, was wollen wir jetzt für ein Upgrade kaufen? Wir können Eispfeil oder Ab kannst du es anschauen. Sturmhammer werfen. Willst du das mal? Sturm, tu mal, dann kannst du nachher wieder zurück machen, oder? Ja. So, ich weiß jetzt zwar nicht, wie du das machst. Oh, Sturmhammer ist voll cool. Wow! Wow! Hast du gesehen? Hey, pass dich auf, Aber ey, jetzt er fast ist ins Auge. Ah, er kommt wieder zurück. Wow, Achtung, mein Auge. kann man da aber? Wartet schnell, das müssen wir sehen. Ja, man kann aber. Was haben wir gesehen? Wenn ich den Sturmhammer schiesse. Habe ich ja gesehen. Schaut jetzt. Bam! Wow! Und jetzt kommt er wieder zurück. Irgendwann. Ah ja, voll. Thors Hammer. Kommst du dort allein, oder? Oh, jetzt kommen Goblins. Wow, schau links unten. Goblins. Dein Piekser. Pixer. Auch Feinde. Ich schiesse sie ab. Kämpfen. Der Magier kann, glaub, gar nicht kämpfen. What? Au. Ja, Kannst du dann. hinter mich Krieg stehen, nachher dich mich. beschützen. Oh, ich bin tot. Ja. Ah, Krieger, beschütz mich. Oh shit. Ich glaube, jetzt fehlen wir dann. Ich bin auch Es hat tot. nochmal einen, es hat nochmal einen. Achtung. Zurück Da zum oben. Checkpoint, zurück zum Checkpoint. Ja, ganz zurück. Ah. Oh, Beim Checkpoint wären wir wiederbelebt worden. Voll. Oh. Aber habt ihr gesehen, wenn ich den mit einem Hammerschuss Jetzt sind wir wieder in Hä? Ah, ja, Am letzten sorry, ich nehme Checkpoint fast den fortsetzen. Krieger, um mich verteidigen. Wer Weißt- bin ich jetzt? Ich bin jetzt der Magier. Ich Ja, du wieder, tun wieder wechseln. Kobolde zu erschlagen? Eine einfache, unkomplizierte Aufgabe. Da hat's noch so ein Ich mag Ding. sowas. Der da jetzt einen. Ja. Ist kein mehr rum? Ich glaube nicht, nein. Hab ich den letzten gerade noch besiegt? Ja. Ich habe den letzten besiegt, ich habe einen rasch Aha. den Krieger gemacht, sorry. Ich Ja, bin ja. allein vor ihm gestanden. Aber bist du nicht vor mir gestorben? Wow. Aha, so meinst du, Momol, das schon. Aber jetzt, wo ich wieder Ah, belebt jemand habe, soll drauf. Genau. Ich stelle einfach die Kiste drauf. Ja, da können wir ja nicht rauf. Oder sonst machst du Ah, noch. Voll Wir brauchen da- etwas, wo wir können drauf raufgehen können. Ja, aber ich brauche ja auch das Gewicht, dass ich am Schluss noch raufkomme, weißt du? So. Kommen wir jetzt da rauf? Hey, lass meine Kiste! Nein! Wieso nimmst du die Kiste weg? So, ich bin da oben. Ah, und ich habe Lags. Bitte rasch 10 Sekunden warten. Ah nein, ist schon vorbei. Da komme ich jetzt nicht rauf. Hä? Ja, und jetzt, wie kommst du rauf? Darum habe ich eben eigentlich die Kiste hergestellt. Oh, kannst du die andere Kiste nochmal machen? Ja, nein, ich muss nicht nochmal zurückgehen. Obwohl, ich schaff's vielleicht auch allein. Ich muss gerade schauen. Warte, Nein, die musst nicht drauf nehmen. Geh mal schnell weg da. Ich tue die Kiste da drauf, dass sie das Gewicht hat, weißt du? Dass du nicht mehr da musst draufstehen und auch kannst hochkommen. Ah, fuck. So. Gut, jetzt da oben hat es noch ganz viele Kugeln. Voll. Kommst du rauf? Ich nicht. Gerade nicht sicher, ja. Ah ja. Schau, jetzt da müssen wir irgendwie raufkommen. Du und die Kiste. Genau. Ich möchte mal raufgehen. Wo ist mein Controller wieder? Ah, ich bin. Du bist schon wieder. Ja, sorry. Was ist echt das da? Das Herz. Ah, da ist auch noch einer. Kommst du Wo rüber? links, rechts? Ja, jetzt ist gut. Könnt ihr runter. Schau, ich smack dir da Dings. Haha. Ah. Smack. Oh, das ist etwas für dich. Wo? Da, Blumen. Ja, voll. Ja, kennst du Schild? Ich kann es eigentlich wollen nehmen, aber ich bin auf dem Hammer gewesen, darum ist es nicht gegangen. Wartet schnell. Ja, ich hätte sie. Ja, mach. So gut auch. Haha, ich habe dich nutzlos gemacht. Oh, Hammer. Genau. Da nicht kaputt machst, keiner mehr runter. Aber was ist denn die Kugel? Ist sicher etwas. Ja, ich denke es mir eben auch. Ich nehme sie mal mit. Wo soll sie hin tun? So komme ich da rauf. Nein. Ich lass mal fallen. Bam! Wow, so. Tun die nochmal da drauf fallen lassen. Genau, hast du auch gerade so Cartoon-Idee gehabt wie ich. Was? Da raufspicken, meinst du, das geht? Ja, Yep. Ah, wo ist er? Hinter dir. Der blöde Stein. Warte schnell, ich stand da schnell. Hä? Ah, ich bringe ihn nicht rauf. Kannst du einen Schaben machen? Ich kann. Aha, so. Ja, ich bin schwerer als du. Okay. Und? Ich kann Noch mal nicht jetzt, drauf gehen. Jetzt. Okay, da muss ich, glaub ich, nicht drauf, ich bin schwer. Ist es bei euch jetzt auch buggy? Es ist Ja, grad. Ja, wow! Jetzt hat's mich gerade raufgehauen. Ui! Okay, warte, ich gehe noch da. Wow. Ja, danke. Ah, Was ist oh, jetzt da das? ist noch ein ganzes Ding. Dort oben hat's im Fall noch relativ viel. Da Wow. unten im Verlauf. Oh, da ist Wow. ein Goblin. Goblin. Goblin? Ja, ich bleib am besten weit weg. Ah, da oben ist auch ein Goblin! Hilfe, ich habe Lags. Ja, das sieht geil aus. Ups. Bei Oben mir ist laggt es gerade. Aha, Kommt der Hammer runter. kann nicht. Warte schnell, ich will mit dem Hammer abschießen. Okay, mach. Bam! Voll ins Gesicht. Oh nein, falscher Moment. Richtiger Moment. Ah. So. Wie sollte denn da raufkommen? Ganz rauf, ja, Kiste halt, oder? Ja, voll, aber es geht auch anders. Ich komme jetzt auf den Stein und jetzt komme ich da rüber. Voll. Schau, wie ich es gemacht habe. So. Ganz rauf da, meine ich. Schau mal da. Schau da so. Ha, ich bin raufgekommen. Öffnen. Au. Du hast das Sammelgemälde noch einmal gefunden. So. Jetzt Ja, wissen gerade alle, dass wir es schon mal gemacht haben. Voll. Wow. Und wo ist der Bei mir steht es nicht. Bei mir steht, ich hab's Hans Ah, gefunden. Achtung, Goblin, Goblin, Goblin! Ich bin hilfloser Magier. Mit grauem Bart. Zipfelkappe. Haben wir eigentlich noch nicht Levelaufstieg? Ich bin genau gestorben, ich bin genau in die Stachel gefallen. Bist du tot? Ja. Okay, Au. ich bin rasch Krieger. Nimm auch den Hammer, das ist geiler. Wie mache ich den Hammer schon wieder? Mit dem Mausrad. Ah! Ja, er hat ja Ah. keine Maus. Wo ist der Hammer? Au. So. Oh, stimmt, du spielst schon mit dem Controller. Du musst nicht den RC ab. Oh, nein, nein, nein. Ich bin auch tot. Er ist auch tot. Ich auch, aber ich verstehe es nicht, wieso. Hä? Voll. Oh Was nein. habt ihr jetzt gesehen? Ist das durch die Mauer durchgekommen, das Feuer? Wahrscheinlich. Ich weiss nicht. Aber. Oh, jetzt bin ich schon wieder der. Hä? So, jetzt bin ich wieder der richtig. Wo bist du? Da haben wir jetzt aber Das schon ist gemacht, vorbei. oder? Das müssen wir jetzt nicht noch einmal aufsammeln. Nein, Nein. nein, aber auch nicht. Können wir nicht einfach unten durch? Doch, aber dann müsstest du zum Kisten Ja. machen. Und Goblins könntest eine kommen Kiste jetzt in die auch. Stachel reinsetzen, oder? Hä? Goblins kommen auch nicht mehr. Das ist gleich zu hoch. Je, schaut, wo ich bin. Ich sehe es nicht. Wo bist du? Oh, dort oben ist noch eins. Das hätten wir sonst vergessen. Ah, okay, jetzt bin ich aber runtergefallen. Hä? Wo bin ich? Du bist doch gerade da Ich unten bin gewesen. herteleportiert worden. Wie das aussieht. Oh, ich bin auch. Aber schau mal, wo ich gestorben bin. Ich meine, das kann doch nicht sein. Genau da drin teleportiert worden im Fall. Bist Nein, du, lebst ich du bin ja noch? links von der Mauer. Ey, das nervt mich gerade, das Spiel. Nein, du bist aber rechts von der Mauer Okay, wahrscheinlich warte wenig. mal. Dort oben ist auch noch eins. Aber meine Leiche liegt ja Komm, links. bis da weißt du, rüber. was ich meine? Ja, gehen wir zum Checkpoint und dann gehen wir nochmal zurück. Genau. Genau. Und jetzt dort oben. Warte schnell, ich mach's schnell so. Genau. Und ich stelle die Kiste vor die blöde Pflanze her. Ganz Achtung. schnell weg, schiess es ab dort oben. Ah ja, Ja, voll. du stößt mich jetzt die Stachel rein. Nein, wirklich, sorry, das wollte ich nicht wollen. Checkpoint haben wir ja gerade da. Das bin nicht ich So. gewesen. Ja, das bin ich gewesen. Jetzt gang rauf und schiess den Hammer dort hin. Ah, soll ich den Hammer dort? Ich hätte jetzt gerade die Schuss von dem Ding abgelenkt dort hier. Nein, nicht die. Ich meine die dort oben. Au. Hey, siehst du nicht, welche ich meine? Brauchst Nein, du ich sehe eben Kiste? nicht. Dort, schau, ich schiesse dort hin. Ja, jetzt ist es nicht gegangen. Da, dort oben hat es einen.